Willkommen zu dieser technischen Anleitung zum Dyson V10. Wir sind Kelatos Informatiker, Spezialisten für technische Reparaturen. Wir holen dein Gerät direkt bei dir zu Hause ab, führen eine kostenlose Diagnose durch und schicken dir einen Kostenvoranschlag, bevor wir reparieren. Keine Anrufe, keine Fahrten. Wir befinden uns in der Calle Joaquin Maria Lopez 26, Madrid. Bequem, transparent und professionell. Link in der Beschreibung. Wenn dein Dyson V10 komische Geräusche macht, liegt das oft an einem defekten Motor. Dies kann durch Verschleiß oder Blockaden im Inneren des Gerätes verursacht werden. Wenn du das Problem nicht rechtzeitig behebst, kann es zu weiteren Schäden führen, die teurer zu reparieren sind. Für diese Reparatur benötigst du einen Kreuzschlitzschraubendreher, einen Torx-Schraubendreher, einen neuen Motor und eventuell etwas Isolierband. Zu Beginn musst du den Staubsauger vom Stromnetz trennen und sicherstellen, dass er vollständig entleert ist. Jetzt kannst du die Abdeckung des Gerätes mit dem Kreuzschlitzschraubendreher öffnen. Achte darauf, die Schrauben sicher aufzubewahren, während du die Abdeckung abnimmst. Der Motor befindet sich in der Mitte des Gerätes. Überprüfe, ob du lose Kabel oder andere Komponenten siehst, die die Geräusche verursachen könnten. Wenn du den Motor lokalisiert hast, schraube die Torx-Schrauben ab, die ihn befestigen. Sei vorsichtig, um die umliegenden Teile nicht zu beschädigen. Trenne die Kabelverbindungen zum Motor, aber merke dir, wie sie verbunden sind, um sie später wieder richtig anzuschließen. Ziehe den alten Motor vorsichtig heraus und setze den neuen Motor an seiner Stelle ein. Befestige ihn mit den Torx-Schrauben und schließe die Kabelverbindungen wieder an. Wenn dir das an dieser Stelle zu kompliziert wird, denk daran, dass wir bei Kelatos dein Gerät zu Hause abholen und es dir repariert zurückschicken. Setze die Abdeckung wieder auf und ziehe die Schrauben fest, um sicherzustellen, dass alles gut sitzt. Teste den Staubsauger, um sicherzustellen, dass die Geräusche verschwunden sind und das Gerät einwandfrei funktioniert. Um zukünftige Probleme zu vermeiden, solltest du regelmäßig den Filter reinigen und darauf achten, dass keine Fremdkörper in die Bürste gelangen. Außerdem ist es wichtig, den Staubsauger nicht zu überlasten, um den Motor nicht unnötig zu belasten. Wenn du kein Risiko eingehen willst, bei Kelatos holen wir dein Gerät ab, reparieren es und liefern es dir nach Hause, deutschlandweit. Link in der Beschreibung.